Okay, wir sind noch immer wieder da. Alright, Freunde, es hat uns jemand einen Song geschrieben. Kramer für die Edeltour. Und jetzt zusammen mit Jalla, meinte Dominik. Ja, ich glaube die waren zusammen. Oh, den hören wir uns jetzt an. Mal gucken wie der ist. Oh, okay. So lehn dich zurück und genieße den Tag. Es geht in die Norden, also zieh dich warm an Skandinavien. Doch dank den Anfallsproblemen konnten wir noch nicht fahren. Ab nach Hagen. Schau doch, Dreif. Dann Miguel hinter der Decke und Tim in seiner Zentrale. Halten unsere Jungs ne Antwort auf dumme Fragen. Ist mal kalt für Skandinavien, wird gekuschelt in den Wagen. Wie der König auf den Straßen, Kevin bringt uns stets zum Lachen. Herzlich willkommen auf dem Hüttertour. Auf der Hüttertour, der Mann und Kevin sind da rund um die Ohren. Oh mein Gott. Oh mach doch mal Schwangerschaft. Mein schönes Bestes hat Kameran. Du bist falsch gefahren, ne? Du bist guter geworden. Wenn es rausgeht, bleiben wir dran. Oh, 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 oh. Das ist Sehle-Tour. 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 Dominik und Kevin. Dominik und Kevin. Oh, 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 oh. Das ist Sehle-Tour, ja. Herzlich willkommen auf der Edel-Tour. Bro, da wird so ein Jingle, Alter. Und Kevin sind da rund um die Ohren. Komm schon schnell an, damit du nicht verpasst. Also leh' dich zurück und genieß' Sehntour, ja. Digga, Hits. Sehr, sehr geil. Sehr, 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 sehr geil. Good fucking shit, Mann. Geil. Auch stark, dass Rale eine Line bekommen hat. Ey, viel Liebe, Mann. Viel Liebe. Aber eine Line hat keines gemacht. Und zwar, Kevin bringt mich immer zum Lachen. Da hab ich mich kurz gefragt, was das sein soll, Alter. Was genau da passiert ist. Ja, das ist witzig, Digga. Digga, Hitschreiben. Geil, Mann. Ey, viel Liebe, Mann. Digga, Hitschreiben, Jungs.